Wir sind zwei Witzfiguren, sind überall bekannt. Der Bobby und der Mucki, so werden wir genannt. Man sagt, dass wir zwei blöd sind, doch scheren wir uns nicht drum. Von blöd ist keine Rede, wir sind nur ein bisschen dumm. Wenn alle Menschen gescheit wären, das wäre ja gar kein Leben. Da würde es auf Erden nur Professoren geben. Man ist schließlich und endlich ja doch kein Lexikon. Na bitte sehr, man sagt ja nichts, man redet ja nur davon. Ich habe einen Rheumatismus, ich weiß nicht, was das ist. Denk nach, ob du nicht kürzlich in Zugluft gekommen bist. Du Mucki, das wär möglich, ich fuhr per Bahn einmal. Ich hatte ein Fensterplatz und da zog es kolossal. Da hätte ich doch ganz einfach ersucht einen Passagier, dass er, wenn's ihm nichts ausmacht, das Platz tauscht mit dir. Das ging nicht, ich war nämlich alleine im Waggon. Na bitte sehr, man sagt ja nichts. Man redet ja nur davon. Ich hab gehört im Jockey-Club den Grafen Rudi sagen, du hättest einen Unfall gehabt mit deinem Wagen. Es war nur ein Missverständnis. Wir fuhren quer durch Wien mit 100 Kilometer, ich und Comtesse Pauline. Da stoppt ein Polizist mich und sagt zu mir, mein Herr, man fährt durch eine Stadt doch mit 50 und nicht mehr. Das war ein Missverständnis. Ich dachte pro Person. Na bitte sehr, was sagt ihr denn? Man redet ja nur davon. Heute habe ich einen Spaß gemacht, doch bitte Diskretion. Ich sagte, vor der Oper sitzt ein Chamäleon. Drum ist so schwarz vor Menschen, jetzt kann ich es verstehen. Und alle haben bemüht, sich das Chamäleon zu sehen. Die Leute sind so dumm halt, wie sie noch niemals waren. Doch jetzt musst du verzeihen, ich muss zur Oper fahren. Vielleicht sitzt nämlich wirklich dort ein Chamäleon. Na bitte sehr, man sagt ja nichts, man redet ja nur davon. Na bitte. Man redet ja nur davon. Amerikanerin wohnen? Wer redet denn von der Alten? Mit der Tochter sollen sie doch reisen. Was mit der Tochter? Ja, ein bildschönes Mädchen. Die Tochter? Ja, eine entzückende Person. Frau Gräfin, bitte reden Sie ihm doch zu. Du wärst zwar ein schwacher Ersatz für mich, aber besser als nicht.